Was? Hä? Wie? Schweizerdeutsch. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Was, hä, wie Schweizerdeutsch. Heute ist schon Folge 8 und für die Neuen unter uns, es ist völlig egal, welche Folge ihr zuerst oder überhaupt hört. Hauptsache, ihr lernt etwas dabei und das ist wahrscheinlich, hoffentlich immer der Fall. Heute geht es übrigens wieder mal um Nomen. Es ist das dritte und letztes Mal, bei dem es um Nomen geht. Aber starten wir doch gleich mit der Liste der Nomen. Ich lese wie letztes Mal immer drei Nomen auf Hochdeutsch und danach die Übersetzung auf Schweizerdeutsch vor. Der Rucksack, das Heft, der Kugelschreiber. Der Rucksack, das Heft, der Kugelschreiber. Die Flasche, das Glas, der Topf. D'Fläsche, s Glas, de Topf. Die Pfanne, der Kühlschrank, der Ofen. D'Pfanne, de Chüelschrànk, de Ofe. Der Schrank, das Bettzeug, die Steckdose. De Schrank, s Bettzüg, d'Steckdose. Die Bushaltestelle, der Zug und das Fahrrad. D'Bushaltestell, de Zug und s Velo. Kommen wir doch zu den ersten drei Nomen, nämlich Rucksack, Heft und Kugelschreiber. Der Rucksack, de Rucksack. Ich nimm de Rucksack mit. Das Heft, s Heft. Ich schriib is Heft. Der Kugelschreiber, de Kugelschreiber. Chasch mer de Kugelschreiber gä? Kommen wir zu Flasche, Glas und Topf. Die Flasche, d'Fläsche. Ich trink us de Fläsche. Das Glas, s Glas. Stell s Glas uf de Tisch. Und der Topf, de Topf. De Topf isch uf'm Herd. Und wie immer sage ich, gerade für die Neuen, hört euch das mehrmals an, speichert es in eurem Kopf ab, weil ansonsten bringt es ja niemandem etwas. Dann wird es ja direkt wieder in die Mülltonne geschmissen und das gewonnene Wissen, das wurde vergebens weitergegeben. Also jetzt ein bisschen übertrieben gesagt, ich habe 3 Stunden vergebens diese Folge produziert. Und ja, speichert das in eurem Hirn ein, weil ihr wollt ja wahrscheinlich Schweizerdeutsch lernen, sonst wärt ihr ja nicht hier. Und kommen wir zu der nächsten Folie. Die nächsten drei Nomen wären Pfanne, Kühlschrank und Ofen. Die Pfanne, Pfanne. Ich koche es Ei in der Pfanne. Der Kühlschrank, de Chüelschrànk. Mach de Chüelschrànk zue. Und der Ofen, de Ofe. Tu d'Muffins i de Ofe. Kommen wir zu Schrank, Bettzeug und Steckdose. Der Schrank, de Schrank. Ich stell d'Chleider i de Schrank. Das Bettzeug, s Bettzüg. Ich wechsle s Bettzüg und die Steckdose, d'Steckdose. Steck de Stecker i d'Steckdose. Wir sind schon bei den letzten drei Nomen angekommen, nämlich Bushaltestelle, Zug und Fahrrad. Die Bushaltestelle, Bushaltestell, mir wartet a de Bushaltestell. Der Zug, de Zug, mir fahret mit dem Zug und das Fahrrad, s Velo. Ich gang mit dem Velo i d'Stadt. Auf der nächsten Folie habe ich ja seit neuem immer so ein bisschen Werbung, manchmal auch wichtige Infos und heute sind diese wichtigen Infos/Werbung: Ich habe einen WhatsApp-Kanal. Und abonniert doch meinen WhatsApp-Kanal, weil dort bekommt ihr immer die neuesten Infos zum Podcast und werdet immer daran erinnert, wenn es eine neue Folge gibt, bekommt ein bisschen Einblick in die Produktion des Podcasts und auch wenn es irgendwelche Probleme irgendwo gibt und mögliche Lösungen für diese Probleme, die mit meinem Podcast zu tun haben. Und das Zweite, ich mache immer wieder Umfragen zu dem Podcast und den Folgen. Bei Spotify müsst ihr einfach, wenn ihr die Folge hört, ein bisschen runter scrollen, dann seht ihr die Umfragen. Bei YouTube müsstet ihr auf meine Kanalseite und dort auch runter scrollen und dann würdet ihr dort auch die Umfragen finden. Und das würde mir auch sehr helfen, wenn ihr die ausfüllt. Es geht immer sehr kurz, ein paar Sekunden, dann ist die ausgefüllt und dann weiß ich zum Beispiel, sollte ich die Podcast-Folgen jetzt mit Video machen, habt ihr die lieber kurz oder lang und dafür spannend und, und. Das Zweite wäre mein Buch. Ich fände es sehr cool, wenn ihr mich unterstützt, indem ihr mein Buch kauft. Ich verdiene ja momentan nichts mit diesem Podcast. Und es wäre auch ansonsten sehr toll, als Geschenk für Weihnachten wäre das vielleicht auch gut. Der Link ist auch hier in der Beschreibung. Ja, und ansonsten wären wir schon am Ende angelangt. Wie immer, bitte abonnieren, lasst ein Like da, Glocke aktivieren und ansonsten sage ich Tschüss, bis zum nächsten Mal. Was? Hä? Wie? Schweizerdeutsch.